Bescheid, ja? Ja, natürlich, Mutter. Unbedingt. Ja. Wie eine richtige Braut. Ich bin so erzogen worden. Wer den Kreuzer nicht ehrt, sie sieht aus wie eine von der Straße. Wenn Sie Angst haben, wovon träumen Sie? So ein grandioser Mangel an Taktgefühl. Halt den Mund, du dreckige kleine Hündin, oder ich bring dich um. Die ganze Zeit sang ein Vögelchen auf dem Maulbeerbaum. Ich konnte es in seinen Augen sehen. Er verabscheute mich. Man darf nicht schlürfen, ja? Und sie schlürfen. Die Regel ist entweder Lippenstift oder Lidschatten. Sie schleppen ihre Hausschuhe hinter sich her, wenn sie gehen. Ein Blätterteigtäschchen. Und gestern hat sie die Handtücher vom Bad in die Küche gelegt. Ich schäme mich nicht dafür. Und ich weiß, dass sie mich verstehen. Nein, Ignat. Nein. Sag mal, schämst du dich nicht? Hat sie ihn langsam vor ihnen abgelegt? Ich brauche dich. Ist dir bewusst, dass dich kein anderer aufnehmen würde? Dich! Ja, sie. Gerade sie. Ich meine, sie sind doch immer genauso wie ich. Ist dir klar, dass du uns jeden Tag die Füße küssen müsstest? Dass du hier bist? Ich bin niemals so wie du. Niemals! Niemals! Komisch. Mir kommt es gar nicht so vor, als wäre sie eine glückliche Frau. Sondern eine Frau, die die Hälfte ihres Lebens verpasst hat. Philippa, ich beginne nicht zu essen, bevor die Hausherrin nicht zu essen angefangen hat. Sieht man mir es an? Philippa, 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 diese Frau macht den Wahnsinn! Philippa, ich schneide den Salat niemals mit dem Messer. Verdammte Scheiße, mit was schneidet sie denn sonst wieder Blöde, du? Ich will keine Angst mehr haben vor dem Leben. Vor den Menschen, vor der Dunkelheit. Das ist doch auch gespürt, nicht wahr? Von Anfang an. Sie kochen ohne Liebe, Mutter. Denn eigentlich wollen Sie ja gar nicht kochen. Sie wollen Schauspielerin sein. Jagt sie fort. Jagt sie fort. Ihr Leben ist vorbei. Und wer weiß, vielleicht sterben Sie auch ziemlich bald. Der Terror! Mein Vater mich geliebt hat. Er sieht in mir nicht das, was du in mir siehst. Du Hund, wenn ich Eltern gehabt hätte, ich hätte dich nie geheiratet. Ich habe dich nie geliebt. Ich habe dich immer gehasst. In jedem von uns schlummert doch eine Wunde. Und solange wir die Wunde des anderen nicht kennen, sollten wir ihn auch nicht verurteilen.